Zu zweit seid ihr mir nicht gewachsen. Gebt lieber auf und unterwerft euch Herren Lord, klar? Das kannst du vergessen. Weltherrschaft und sowas interessiert uns einen Scheißdreck. Ich meine, was findest du daran überhaupt so toll? Willst du es wissen? Ich kann es dir gerne verraten. Wenn Herren Lord erstmal die Welt regiert, geht mein Traum endlich in Erfüllung. Und ich werde zum Nummer 1 Eidel! Die ganze Welt wird mich anhimmeln und jeder Mensch mir zu Füßen liegen. Was gibt es Fantastischeres? Bevor ich euch gleich ins Jenseits befördere, dürft ihr meinen coolen Song hören. Musik? Hier! Loco ist Lovely, Lovely ist Loco. Wer mich nur ansieht, ist sofort verliebt. Einfach nur wunderbar, der absolute Star. Man nennt mich Loco, Loco, Loco Musiker. Ich kann sein Innenwicht, das dein Herz schlägt. Es wird nur prophecies, so laut ist und geht. Schau dich doch nicht davor, deine Loco zu verehren. Jeder muss ich bezeichnen, ob lieber mehr wehren. Oh, tut mir leid, ich fühle mich sehr geschmeichelt, aber auf einmal bin ich für euch starb. Oh, schon der ganze Welt, Loco Musiker. Lass mich dein Herz anbisieren. King King, dein Schuss, der Liebe trifft dich. Meine Musik lässt dich nicht im Stich. King King, mein Schuss, der Liebe trifft dich. Meine Musik lässt dich nicht im Stich. Ja! Vielen Dank! Krasse Auftritt, töte mich! Na, bist du bezaubert von meiner wunderschönen Stimme? Tja, wie sag ich's am besten? Deine Lyrics sind sowas von uncool, einfach nur cringe. Und ein grottenschlechter Gesang wird mich in meinen Albträumen verfolgen. Was? Mein Gesang ist grottenschlecht? Mhm. Ihr Lügner, das ist nicht wahr! Genau, ich bin eine großartige Sängerin! Und meine Lyrics sind richtig cool und süß! Ihr habt ja keine Ahnung! Entschuldige, ich hätte echt nicht gedacht, dass du anfängst zu heulen. Mühle, ich bin einig! Alright, jetzt geht's. Mühle, ich bin einig. Mühle, ich bin einig. Ich bin einig. Untertitelung des ZDF für funk, 2017